das Spiel mit mir. Bitte, Rose, bitte. Lolli, vielleicht will Rose ein Puzzle machen. Ui, das sind verschiedene Fahrzeuge. Rose, willst du auch mitspielen? Ich zuerst. Das ist ein Minivan. Der kommt hier hin. Ich mach auch eins. Das ist ein Polizeiauto. Gut gemacht, Rose. Jetzt bist du dran. Oh, ein Rennauto. Wo kommt das denn hin? Ah, hier. Los, Rose. Während die spielen, mache ich Apfelbrei. Jetzt schneiden wir die Äpfel. Die kommen jetzt in den Mixer. Nein, Rose. Das Feuerwehrauto kommt hierhin. Fertig. Jetzt passt, Rose. Rose, Essen ist fertig. Das habt ihr toll gemacht.
Mögt ihr auch Früchte bei? Schreibt in die Kommentare. Tschüss!